Schon 11. Ja, es war definitiv gut, dass ich das Handy ausgeschaltet habe, weil da hört man nämlich auch wieder ganz leise die Handy rumpiepsen.
Jetzt sind, glaube ich, wieder alle sind sie, glaube ich, wieder alle aus. Ja, das war schon wieder mit dem Warntag, mehr ist es nicht. Das ist scheiße, dass die guten alten E57 nach und nach verschwinden. So ein Dreck. Wenn wir hier bei uns irgendwo eine hätten, hätte ich die vielleicht schon längst mal versucht zu filmen, aber extra irgendwo hinfahren ist halt auch scheiße. Wenn man nicht die Möglichkeit dazu hat.